Für uns geht's heute von der Lüneburger Heide, von Schneverdingen aus weiter in Richtung Stade. Wir vermeiden dabei die Nutzung der Autobahn. Den Wohnmobilstellplatz am Schiffertor haben wir vor ein paar Jahren schon mal versucht zu nutzen. Damals hatten wir leider keinen Erfolg. Er war einfach schon total belegt und es fand sich kein noch so kleines Plätzchen für uns. In der Stellplatz-App war angegeben, dass eine Anreise ab 14 Uhr möglich sei. Wir haben es dann trotzdem vorher probiert und man muss ganz ehrlich sagen, wer bis 12:30 Uhr nicht da angekommen ist und einen Stellplatz eingenommen hat, der bekam für diesen Tag auch keinen mehr. Es gibt 79 geschotterte Stellplätze, Stromanschlüsse sind vorhanden, Ver- und Entsorgung ist gewährleistet und eine Außenstelle der Touristinformation findet sich auch auf dem Platz. Das Einchecken erfolgt an diesem Automat, über den wickelt man auch die Brötchenbestellung ab. Verschiedene Landessprachen sind möglich, man wählt seine aus und bekommt dann das Kontextmenü angezeigt. Außerdem zieht man dann eine Plastikkarte, die man mit Guthaben versehen kann, um alle kostenpflichtigen Services auf diesem Stellplatz nutzen zu können. Bei der Abreise meldet man sich an dem gleichen Automaten wieder ab und bekommt dann eventuell noch vorhandenes Restguthaben wieder auf sein Konto erstattet. Die Bezahlung erfolgt bargeldlos. Nachdem alle Formalitäten erledigt waren, haben wir uns auf einen ersten Spaziergang in die Innenstadt von Stade begeben, in die historische Altstadt. Sie ist zu Fuß in wenigen Minuten vom Stellplatz aus gut erreichbar. Der Weg in die historische Altstadt führt durch die ehemaligen Wallanlagen, die inzwischen parkähnlich angelegt Haben wir es sind. endlich geschafft, einen Platz hier zu finden. Ja, ist wie Weihnachten. Und eine halbe Stunde nach uns war der Platz wieder komplett ausgebucht. Ja, das stimmt. Stade ist eine Kreisstadt des gleichnamigen Landkreises in Niedersachsen und hat ca. 50.000 Einwohner. Stade war im Mittelhochdeutschen die Bezeichnung für einen natürlichen Landeplatz für Schiffe. Belege für die Besiedlung der Region reichen bis ins erste Jahrtausend, bis ins Jahr 650 nach Christi zurück. Die Stadt Stade war bis 1601 Mitglied der Hanse. In diesem Jahr wurde sie ausgeschlossen. Jedoch war die Stadt bereits seit 1980 mit der Gründung der neuen Hanse sehr stark in diesem Verbund engagiert. Seit dem Jahr 2009 darf sie nach langjährigen Anträgen beim niedersächsischen Innenministerium den Zusatznamen Hansestadt wieder führen. Beim Bummel durch die Altstadt wird einem selbst in den Nebengassen auffallen, dass der Großteil der Gebäude die Bezeichnung Baudenkmal trägt. Wer mehr über die Stadtgeschichte wissen will, der sollte wie wir einen Stadtrundgang durch die historische Altstadt bei der örtlichen Touristinformation buchen.
Wir holen heute die Fahrräder vom Wohnmobil und fahren Richtung Altes Land durch die Obstplantagen. Insgesamt haben wir jetzt eine Tour vor von 7, 8 Kilometern, erstmal bis zu einem Leuchtturm. Und dann wollen wir noch mal nach Stader Sand, wo die Schwinge, das ist der Fluss, der durch Stade fließt, sich mit der Elbe vereint, besuchen. Und dann schauen wir mal. Erster Zielpunkt heute ist der Leuchtturm von Twelentweed. Und wir sind jetzt gerade neben dem Deich und sehen die Deichpfleger bei der Arbeit. Das Ziel haben wir erreicht, den Twilenfleter Leuchtturm. Davon sehen wir dann sogar schon gastronomischen Betrieb und davor stehen Wohnmobile. Wir schauen dann mal, ob man da theoretisch auch übernachten dürfte. Dieser Stein ist selbsterklärend und man hat schöne Beobachtungspunkte in Form von Bänken. Hier auf dem Parkplatz kann man offensichtlich auch über Nacht stehen. 24 Stunden kosten 12 € zurzeit. Es gibt hier keine Fähr- und Entsorgung und es gibt auch keinen Strom. Wer dort übernachtet, sollte also vollständig autark sein. Vom Twilenfleter Leuchtturm sind wir dann noch nach Stader Sand gefahren, an die Elbe zum Café Elbblick, einen wunderschönen Imbiss, und haben uns dort ein Mittagessen schmecken lassen, dabei die Sicht auf die Elbe genossen und sind dann zurück zum Stellplatz. Dort zeigen wir euch nochmal in einem Rundgang den Platz und auch die sanitären Anlagen. Okay, dann muss ich schon mal fragen. Mit diesen Bildern verabschieden wir uns vom Wohnmobilstellplatz am Schiffertor in Stade. Wir freuen uns, dass ihr uns wieder begleitet habt. Wir fahren weiter auf die Insel Pöhl und würden uns freuen, wenn ihr auch da wieder mit dabei seid. Es verabschieden sich wie immer ganz herzlich Aloysia. und Joachim.